Tag, ihr Lieben. Ich glaube, ein Tabak-Review ist lange wieder fällig und ich möchte heute gerne eins machen. Und zwar über einen Tabak, den ich geschenkt bekommen habe. Es geht heute um den Robert McConnell Scottish Cake. Und gleich vorweg, das ist ein Tabak, der mir richtig gut gefällt. Ja, diese Firma Robert McConnell hat schon so ein bisschen eine bewegte Geschichte, gegründet ursprünglich 1848 in London und hat dann bestanden bis 1989. Die letzten Besitzer waren Ken und Michael McConnell. Übrigens, Robert McConnell, nachdem dieser Tabak ja heißt, hat es nie gegeben. Tatsächlich ist das ein reiner Marketingname gewesen, ganz offensichtlich. Die Firma ging dann also in den Besitz von Kohlhase und Kopp über. Der Tabak wurde weiter produziert und verkauft. Und jetzt finden wir ihn bei Kopp Tobaccos. Das Design der Verpackung, der Dose hat sich geändert. Die Farbe ist jetzt mehr so ins Orangefarbene gegangen. Dieser Tabak hier stammt auch aus der Zeit von Kohlhase und Kopp. Und der Preis, ich muss das einmal hier so versuchen, ein bisschen klarer zu machen. Der Preis war 16,60 Euro zu der Zeit, als der hier auf den Markt kam. Ja, auf der Unterseite der Dose wird geschrieben, es ist eine Mischung aus Broken Virginias, es soll Kentucky und heller Virginia Tabak drin sein und so weiter. Und wenn ich der Internetseite glaube, dann ist auch ein kleiner Hauch Perique da drin. Und dieser Flake, der er ursprünglich ist, wird dann von Hand aufgerieben. So haben wir dann einen Broken Flake mit einem sehr schönen, dunklen, kräftigen Tabakbild. Auch das will ich natürlich zeigen. Also wir sehen hier schon, ne, das ist schon grob gerissen. Wir sehen einfach viele Virginias. Perique oder so kann ich jetzt als Tabak selber da nicht erkennen, aber glauben wir mal, was da in der Beschreibung gesagt wird, dass da auch Perique drin ist. Schnüffelprobe, ihr Lieben. Gucken wir mal. Angenehm, wirklich sehr, sehr schön. Es riecht nach schwarzem und nach grünem Tee und ein bisschen Himbeere oder so im Hintergrund. Ja, ein unfassbar schöner Duft. Gut, dann möchte ich gerne zusammen mit euch mal gucken, wie dieser Tabak sich so macht. Ich rauche heute die Probe hier aus meiner Don Carlos, also eine Pfeife von Bruto Sordini, die Don Carlos Hydra, so heißt dieses tolle Modell, ist eine filterlose Pfeife und das kann ich auch schon vorwegnehmen. Ich würde den Tabak, den Scottish Cake, auf jeden Fall aus ungefilterten Pfeifen empfehlen. Mhm. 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 Süße, fließend, sehr schön, eine ganz feine, saure Note, auch wahrscheinlich von dem Perique tatsächlich. Also diese Süße, der Tabak soll ja nicht aromatisiert sein, deshalb die Süße wahrscheinlich aus dem Virginia-Tabaken, die verwendet werden. Ganz wundervoll, und da ist auch so eine schöne Würze dabei, nicht aufdringlich, nicht übermächtig oder so, die vermutlich aus dem Kentucky-Tabak kommt, aber sehr, sehr, sehr wohlschmeckend.
Also was mich vor allen Dingen begeistert ist, wie fließend der Rauch schmeckt. Und es gibt so ganz feinen Hauch von Brot. Frisches Heu. Eine ganz dezente Säure dabei. Der Wahnsinn. Auf der Internetseite von Cobbs Tobaccos, da wird so getan, als wenn das jetzt ein ganz starker Tabak ist. Das empfinde ich nicht so. Ich glaube, er ist von einer mittleren Stärke. Und er ist auch ein Tabak, der sich gut rauchen lässt. Dafür muss man kein Studium haben. Auf der Internetseite sieht das manchmal so aus. Ich verlinke die Seite unten in der Videobeschreibung. Da klingt das so, als wenn es ein sehr erfahrener Raucher sein muss, der diesen Tabak genießen kann. Aber das erlebe ich überhaupt nicht kompliziert. Ich empfehle, wie gesagt, aus ungefilterten Pfeifen zu rauchen. Und er muss, das gilt ja für alle Virginias, wirklich mit Bedacht und langsam geraucht werden, damit er nicht umkippt und dann Schärfe entwickelt und auf der Zunge beißt. Und das wollen wir ja nicht. Aber mit ein bisschen Ruhe geraucht ist dieser Tabak hier, ich zeige nochmal die Dose, Robert McConnell Scottish Cake, ist von mir eine allervollste Empfehlung.